Ich wünsche euch allen ein frohes Weihnachtsfest, ein paar besinnliche Stunden und einige geruhsame Tage und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Ich hoffe, dass wir uns auch im neuen Jahr öfter hören werden und dass ihr ab und zu auch mal reinhört. Wenn es wieder heißt, willkommen zum Heike Stadtgeflüster. Eine gute Zeit und alles Liebe, eure Heike. Vielen Dank.